TV-Wandhalterung. Welches ist die richtige für deinen Fernseher? Hi, servus, herzlich willkommen auf CBTube. Schön, dass du da bist. Mein Name ist Chris und heute geht es um TV-Wandhalterung. Habe ja schon einige Videos gemacht mit TV verbinden, spiegeln, streamen, aufnehmen und so weiter. Und warum nicht jetzt eins mit einer qualitativ hochwertigen Wandhalterung? Ich habe mich für diese Wandhalterung von Vifone entschieden, packe sie zackig aus und montiere die Verlängerungsarme dran. Bei einer kleinen Weser kann man die Platte direkt an den Fernseher anschrauben und es braucht die Verlängerungsarme nicht. Als erstes solltest du dir Gedanken machen, was für eine Halterung du möchtest. Aber wenn du nicht weißt, was für Arten es auf dem Markt gibt und auf was man achten soll beim Kauf, kannst du nicht wissen, was du willst und brauchst. Es gibt starre Wandhalterungen, der Fernseher ist fest an der Wand und du kannst ihn nicht bewegen. Dann gibt es ausziehbare, diese kannst du vorziehen und nach links und rechts neigen. Es gibt auch Wandhalterungen für Decke und schräge Wände. Dazu gibt es noch elektrische, die sehr komfortabel und die teuersten sind. Gut geeignet sind diese, wenn sich der Fernseher nahe an einem Fenster befindet, das Lichtverhältnis im Zimmer sich schnell ändert oder du zu viel Geld übrig hast und dir den Luxus leisten willst. Ich persönlich habe mich für diese ausziehbare, schwenkbare und neigbare Wandhalterung Modell WF9442-B von Vifone entschieden. Auf was musst du achten vor dem Kauf? Zollgröße, Gewicht und Faser. Diese Wandhalterung von Vifone kann einen Bildschirm von 32 bis 70 Zoll, eine maximale Weser von 600 x 400 mm und ein Gewicht bis 35 Kilogramm heben. Mein Fernseher ist ein 43 Zoller, hat gerade mal 8 Kilogramm Leichtgewicht. Was ist Faser? Fasernorm sind die Lochabstände zwischen den 4 Gewindeschraublöchern an dem Fernseher. Die Fasernorm entnimmst du aus der Bedienungsanleitung oder du misst sie selber an der Rückseite vom Fernseher. Zuerst waagerecht die Löcher, also 20 cm und dann senkrecht. Da messe ich 10 cm, also habe ich eine Fasernorm, die in Millimetern angegeben wird von 200 x 100 mm, also passt. Falls du eine Weser unter 100 x 200 mm an deinem Fernseher hast, kannst du den Fernseher direkt an die Platte vom Wandhalter dran schrauben und brauchst die Verlängerungsarme nicht montieren. Was brauchst du an Werkzeug? Meterstab, Bleistift, vielleicht eine lange Wasserwaage, die kleine reicht eigentlich auch, einen Hammer, Ratsche mit Verlängerung und einer 10er Nuss, einen 10er Bohrer, Bohrmaschine und Staubsauger. Und was ich vergessen habe reinzulegen, selbstverständlich wo Schrauben sind, Schraubendreher und Akkuschrauber. Als nächstes Wand prüfen. Ist es eine Beton-, Stein- oder Leichtbauwand? Das hörst du, indem du draufklopfst, im Zweifel frage deinen Vermieter oder deinen Fachmann deines Vertrauens. Bei Leichtbauwänden, da solltest du vorsichtig sein und auf jeden Fall einen Fachmann zu Rate ziehen. Du hast nun festgestellt, dass es eine Betonwand ist. Ich empfehle dir, den Bildschirm zu zweit zu montieren. So kann die eine Person den Fernseher an den gewünschten Platz halten, du misst dann die Länge bis zur Bildschirmmitte und markierst diese dann auf der Wand. Nun kannst du die Wandhalterung mittig an die markierte Stelle halten und die mitgelieferte Wasserwaage drauflegen. Darauf achten, dass diese gut aufliegt und die Wandhalterung im Wasser ist. Nun markierst du die Bohrlöcher mit dem Bleistift. Als nächstes prüfst du mit einem Leitungssucher-Ortungsgerät die Markierungen für die Löcher nach Strom, Wasser oder sonstige Leitungen ab. Das Gerät verlinke ich dir unten in der Videobeschreibung. Nun bohre ich die Löcher, danach schlage ich die Dübel vorsichtig mit dem Hammer rein. Aber nicht so wie wir die Löcher gebohrt haben, weil das ist nämlich falsch. Das haben wir erst danach festgestellt, also die Bohrungen wie in der Bedienungsanleitung auf Seite 15 Bild 2a-3 und 2a-4 markieren und bohren. Wir haben es korrigiert, die Bilder folgen am Schluss. In meiner Bedienungsanleitung vom Fernseher steht genau, welche Schrauben ich benutzen darf. 43 Zoll M6, mindestens 10 mm und maximal 12 mm. Also hier bitte auch einen Blick reinwerfen.
Hier passt nur ein Durchmesser von der Schraube rein, aber auf die Länge musst du unbedingt achten. Eine zu lange Schraube beschädigt den Fernseher, eine zu kurze hält ihn nicht. 15 mm misst die kürzeste Schraube, also muss ich noch mindestens 3 mm drunter legen. Ich habe da einiges an Beilagscheiben und Gummiabstandshalter. Bei der letzten Schraube, die ist tiefer, da brauche ich keine Gummiabstandshalter. Nun schraube ich die Streben ungefähr mittig an, weil ich ja die Länge bis zum Bildschirmmitte gemessen habe. Ich will aber auch nicht, dass die Streben unten rausschauen. Wenn der Fernseher am Schluss mir zu hoch ist, kann ich hier noch immer variieren, indem ich die Streben 2 Lochabstände oder so höher anschraube. An den Streben, das finde ich sehr gut gelöst, befinden sich an den oberen Einhängeösen oder Haken ein Bügel zum Sichern. Diesen kann man aufklappen, wenn man die Schrauben vorher entfernt und den Fernseher einhängen, schließen und mit der Schraube sichern. So, nun sind wie aus Zauberhand die Schrauben richtig in der TV-Wandhalterung. Allerdings haben wir nur 4 reingemacht. Bei den 8 Kilo halten die den locker. Nach dem Festschrauben an der Halterung ziehen und testen, ob sie fest in der Wand befestigt ist. Dosen für Strom und TV sind auch schon drin in der Wand und angeschlossen. Hier darauf achten, dass der Kabel oberhalb oder unterhalb, je nachdem, wo die Dosen liegen, an der Wandhalterung entlang laufen. Hauptsache, sie werden nicht gequetscht beim Reinschieben von der Halterung. Hier ein bisschen rumexperimentieren. Naja, das muss ich schon dazu sagen, es scheint mir wirklich auch eine gute Qualität zu sein. Ja, ist es ja auch. Also auch von den Schrauben und die Dübel muss dazu sagen, die kann man wirklich nehmen. Also und das mit der Sicherung und es ist wirklich auch schon stabiler wie unsere, glaube ich. Falls die Wandhalterung zu schwer geht, beim Rausziehen hier eine Nuance an den Schrauben von den Gelenken aufdrehen. Den Fernseher kannst du plus 5 Grad nach oben und minus 12 Grad nach unten neigen. Dafür hier die Schrauben lösen, Neigungswinkel einstellen und Schrauben festziehen. Wenn diese so bleiben soll oder eventuell leichter anziehen, so dass man den Fernseher je nach Bedarf neigen kann. Ausziehen kannst du den Halter bis 73 cm, also fast 1 Meter, und so den Fernseher um 90 Grad drehen, so dass er komplett in eine andere Richtung zeigt. Mit den 3 Gelenken hast du viele Verstellmöglichkeiten. Ja, ansonsten bin ich sehr zufrieden mit dieser Wandhalterung, preislich und auch qualitativ. Diese Wandhalterung könnte ich sogar so montieren, dass ich um ein Eck mit dem Fernseher rumkomme. Oder aber ich den Fernseher um 90 Grad komplett drehe, wenn ich eine Wohnküche habe. Was ich nicht so gut finde bei dieser Wandhalterung, die Übersetzung von der Bedienungsanleitung könnte besser sein. Aber es gibt ja auch Bilder. Vor dem Montieren sich unbedingt die Zeit nehmen und diese durchlesen. Dass es keinen Kabelkanal gibt an der Wandhalterung. Dass sich die Neigung vom Fernseher nicht festklemmen lässt. Und diese könnte auch größer wie 12 Grad sein, in meinem Fall, weil ich vom Bett aus sehen will. Aber für den Preis echt eine gute Wahl. So, dann wäre ich auch am Ende. Ich danke dir recht herzlich fürs Zuschauen und wenn dir das Video gefallen und weitergeholfen hat, darfst du gerne den Kanal abonnieren und die Glocke aktivieren. Genauso freue ich mich auf einen Daumen oder Kommentar von dir unterhalb des Videos. Pass auf dich auf, bleib vor allem gesund. Tschüss, ade und ciao, ciao.